so jetzt wollen wir ein rennen fahren hast du rotz an der nas du auch so freunde wir wollen jetzt hier zehn runden fahren wer die zuerst gefahren hat hat das rennen gewonnen 3 2 1 let's go blogger mussten zählen der mario das auch nicht ja muss ich befreien noch mal platz ich habe zwei die zweite ich habe die fette ich habe die fette hier wenn du fertig bist lang bleibste stehen am anderen seite so die neunte schon ich habe die achte der mario hat die fünfte neunte neunte und ziel ich habe gewonnen yeah ich bin rausgetragen hier hast du schon mal gesehen? wenn du schnell fährst du noch bist du bist am schlechtesten gefahren liegt am alter oder? ha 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 logan du bist erster erster zweiter dritter jährig freust du dich ja freust du dich gut drei zwei eins let's go erste runde oh shit einmal da die guck mal da außen rum fahren ich hab die zweite ihr habt die fünfte schon jetzt hab ich die fünfte siebte ey zu sauen weiter komm ja ich hab auch die leute ah Logan das gewinnt schon wieder so eine muss ich noch völlig eskaliert hier so gewonnen hat der schwarze freeman dann kommt der lila freeman dann kommt der rote freeman glückwunsch so freunde wir haben jetzt noch mal verschärft wir haben jetzt quasi hier eine acht und da wollen wir da wollen wir jetzt noch mal ein rennen starten so drei zwei eins let's go ich hab auch die erste runde boah das ist aber cool da hinten uah fahr ich denn lang ja ich auch gegenseitig Respekt war das Mario dritte runde jetzt bin ich auch in der dritten Mario ist in der zweiten Mario ist in der zweiten oha Logan Kopf an Kopf rennen ey komm wir holen Mario ein komm wir holen Mario ein schnell hier lang hier lang hier lang hier lang Logan du bist doch gar nicht da rum rum gefahren das war jetzt Bescheeslogen nennt man das Let's go hey du Sauhund ey du Sauhund ey ja ich fahr doch so siebte runde Mario wo bist du? achte ich bin der erste boah Logan hat mich überholt ich hab die neunze du brauchst die achte ich hab die neunze und fährt der schon wieder lang da der Ode aber ich hab gleich die zehnte die zehnte oah Crash und die zehnte ich hab's gewonnen schon wieder hey hau ab aber du hast gewonnen auch jetzt hast du die zehnte ja ich muss noch eine wir müssen unsere Crash Autos bauen das wär geil ey ich hab schon wieder gewonnen so fertig ich hab gewonnen ja hast du einmal beschießen glaube ich aber ist nicht schlimm dann Glückwunsch an den Gewinner yeah yeah ja Freunde das war's aber jetzt endgültig hat Spaß gemacht haut rein macht's gut